Hallo zusammen, schön, dass ihr da seid. Wie bringen wir Papiervorlagen ohne Lasercutter, Plotter und Co. auf unser Quilltop? Dazu stelle ich euch heute 4 Methoden vor. Wir beginnen mit einer sehr einfachen Einwegmethode, wandern zu einer zweiten Einwegmethode, um am Ende mit meiner Lieblingsmethode zu enden. Herzlich willkommen bei Needle Engine. Mein Name ist Elke und wir legen los. Einen ganz herzlichen Dank an die Kanalmitglieder für eure finanzielle Unterstützung. Bei der ersten Methode nutzen wir unsere Papiervorlage, um sie direkt auf unseren Quilt zu legen und dann einmalig zu quilten. Die einfachste Methode, mit einer Schablone zu arbeiten, ist, wir verwenden direkt den Ausdruck aus unserem Drucker. Diesen Ausdruck, den stecken wir einmal auf unser Sandwich. Wenn wir das haben, schieben wir das Ganze unter unsere Nähmaschine. Und hier fahren wir einfach jede einzelne ausgedruckte Linie nach. Wichtig hierbei ist, dass wir mit einem ganz kleinen Stichabstand arbeiten, damit unser Papier so gut perforiert wird, dass wir es später sehr, sehr einfach entfernen können. Wenn wir unser Motiv kopiert haben, dann entfernen wir die Nadeln und wir entfernen unser perforiertes Papier. Unser Papier ziehen wir Stück für Stück ab. Die Nachteile bei dieser Methode ist, wir halten sehr kleine Papierstückchen übrig, die etwas schwierig zu entfernen sind, und das Ganze wird dann auch wieder etwas zeitaufwendig. Der nächste Nachteil ist, unser Motiv wird mit sehr kleinen, engen Stichen gestickt und wir sehen das richtige Ergebnis erst, wenn unser Motiv komplett fertig ist. Für die zweite Methode nutzen wir ein wasserlösliches, selbstklebendes Stickvlies. Alle Links findet ihr unter dem Video. Von unserem Vlies schneiden wir ein DIN A4 großes Stück ab, legen das in unseren Drucker und wir drucken unser Motiv direkt auf unser Vlies. Die Rückseite, das Trägerpapier, ritzen wir mit einer kleinen Nadel ein. Dann können wir es ganz einfach von unserem Vlies abziehen. Achtet darauf, dass euer Vlies wirklich gerade liegt, wenn ihr das in den Drucker legt, damit ihr einen schönen Ausdruck bekommt. Unser Motiv können wir nun ganz einfach auf unser Sandwich kleben. Jetzt brauchen wir es nur noch sticken. Beim Sticken können wir unsere gewohnte Stichlänge verwenden. Das ist gar kein Problem. Unser Motiv lässt sich sogar besonders leicht sticken, weil wir diese festere Fließunterlage noch dabei haben. Der Nachteil ist, jedes Motiv, das wir arbeiten möchten, müssen wir extra ausdrucken und auf unseren Quilt kleben, damit wir es kopieren können. Aber das Sticken auf diesem Vlies macht wirklich sehr großen Spaß und es ist sehr einfach, weil sich unser Stoff nicht mehr verschiebt. Er liegt viel besser. Wenn wir unser Motiv übertragen haben, dann können wir das Vlies, das wir immer noch auf unserem Sandwich haben, einfach mit Wasser abspülen. Bei meiner Probe hat das etwa 4 Minuten gedauert. Irgendwann reißt das Vlies ein und wir können da schon ein bisschen abziehen und wir können es auch mit den Fingern abreiben. Das Ganze fühlt sich Gelee-artig an. Ja, und nach ca. 4 Minuten ist das Vlies dann aufgelöst. Und wir haben unser gesticktes Ergebnis. Bei der dritten Methode nutzen wir unseren Druck, um eine Schablonenfolie daraus zu erstellen. Wir nehmen eine Schablonenvorlage und unser ausgedrucktes Motiv. Unser ausgedrucktes Motiv legen wir mit der Bildseite auf unsere Schablonenvorlage. Das Ganze kleben wir nun richtig gut fest. In unserer Maschine spannen wir eine 100er Nadel ein, damit wir schöne große Löcher auf unsere Folie bekommen. Bei der Perforierung bewegt sich unsere Folie dann aber ständig auf und ab. Also je besser wir unser Papier auf die Folie kleben, je genauer wird später unser Ergebnis. Das Ganze drehen wir um und legen das unter unsere Maschine. Wenn wir unsere Maschine nun mit dem Handrad bewegen, können wir jedes einzelne Loch ganz konzentriert setzen. Das Ganze dauert ein bisschen, aber die Mühe lohnt sich. Bei einfachen Motiven
können wir das Ganze aber auch einfach absticken, so wie wir das beim Quilten kennen. Und hier seht ihr, wie stark sich das Ganze dann bewegt. Achtet darauf, dass ihr das sehr gut festhaltet. Je nachdem, wie schnell wir quilten, geraten unsere Löcher enger aneinander oder weiter auseinander. Wenn wir unser Motiv fertig abgesteppt haben, schaut das Ganze so aus. Wir drehen das um und wir entfernen das Papier von der Folie. Und das ist unser Ergebnis. Das Ganze wird je nach Mühe mehr oder weniger genau. Unser Motiv legen wir nun mit der perforierten rauen Seite auf unser Sandwich. Die perforierte Seite sorgt dafür, dass das Ganze schon haftet. Ich übertrage das Motiv gerne mit einem Quiltkissen. Ihr zieht die Lasche ab und füllt Schneiderkreide in euer Kissen. Und nun können wir mit dem Kissen einfach über unser Motiv fahren. Mit jeder Bewegung übertragen wir Schneiderkreide auf unser Motiv, sodass wir am Ende ein ganz klar erkennbares Motiv haben. Und das brauchen wir nun nur noch quilten. Wenn ihr das nun festhaltet, achtet darauf, dass ihr mit den Händen nicht unbedingt auf euer Motiv greift. Die Schneiderkreide, die verwischt sehr leicht und dann bekommt ihr beim Quilten ein unschönes Ergebnis. Und so schaut das Ganze am Ende aus. Schablonenfolie gibt es in unterschiedlichen Qualitäten. In durchsichtig, in dünn, in milchig, aber ein ganzes Stück dicker. Ihr könnt alle unterschiedlichen Qualitäten für die beiden hier vorgeschlagenen Methoden verwenden. Ich habe in dem Video die durchsichtige Folie einfach nur gewählt, weil man es besser zeigen kann. Wir drucken unser Motiv aus und legen es mit der Bildseite auf eine Glasplatte. Unsere Vorlage können wir nun einfach nur leicht fixieren. Das reicht völlig aus. Die Glasplatte sollte kräftig genug sein. Meine Glasplatte habe ich aus einem Regal genommen. Wir drehen das Ganze einmal um und unsere Folie legen wir auf die zweite Glasscheibenseite. Auch das brauchen wir nur fixieren. Mein Motiv möchte ich mit einem Lötkolben in die Folie schneiden. Dazu sollte unser Lötkolben 450 Grad heiß werden können. Wir schneiden mit der Lötkolbenspitze unser Motiv in die Folie ein. Ich habe meine Hand auf einen Yogablock gelegt, damit ich die Spitze des Lötkolbens sehr gerade aufsetzen kann. Achtet darauf, dass ihr eure einzelnen Motivelemente nicht komplett ausschneidet. Überall da, wo Linien zueinander kommen, schneidet ihr ein und an geraden Stellen lasst ihr Lücken. Eure Spitze treibt Kunststoff vor sich her und diesen Kunststoff tragen wir an einem Schwamm ab. Das machen wir immer zwischendurch und wir übertragen das komplette Motiv. Bevor wir unsere Folie abziehen, kontrollieren wir noch einmal, ob wir wirklich jede Linie nachgezeichnet haben. Wenn das so ist, können wir unsere Folie ganz flach von der Glasscheibe ziehen. Die Folie klebt durch den heiß gewordenen Kunststoff auf unserer Glasscheibe. Wenn wir das einfach hochreißen, würden wir unser Motiv zerstören. Zieht das ganz vorsichtig sehr flach ab. Und so schaut unser Motiv dann aus. Denkt daran, nach jeder Kopie eure Glasplatte mit einem Ceranfeldreiniger einmal abzuziehen, damit alle Kunststoffreste verschwinden. Unsere Folie legen wir mit der rauen Seite auf unser Quilltop und wir übertragen unser Motiv erneut mit dem Kissen. Jetzt brauchen wir unser Motiv nur noch quilten. Denkt daran, dass ihr nicht mit den Händen über die Schneiderkreide fahrt, damit ihr euer Motiv nicht verwischt. Wenn ich das Ganze bei einem großen Quilt umsetze, übertrage ich jedes Motiv erst dann, wenn ich es wirklich quilten möchte. Und so schaut unser Ergebnis aus. Meine Muster sind fertig gequiltet. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen und ihr findet ein bisschen mehr Interesse am Quilten mit Schablonen. Ich wünsche euch eine wunderbare Woche. Bleibt gesund und glücklich und denkt daran, was immer auch passiert, einfach weiter quilten. Bis zum nächsten Mal. Tschüss!